ob der direkte Weg immer der beste ist? Die Kunst ist sicher eines jener Felder, in denen die ausgetretenen Pfade nicht die besten sind. So avancierte auch der 1824 in Frankfurt am Main geborene Peter Burnitz erst auf dem zweiten Bildungsweg zu einem angesehenen und einflussreichen Landschaftsmaler. Anstatt sich nach Abschluss seiner Promotion der Tätigkeit als Jurist zu widmen, reiste er 1847 quer durch Europa. In Spanien schloss er Freundschaft mit den Künstlern Fritz Bamberger und Eduard Gerhard und entschied, nach Paris zu gehen und sich ebenfalls wie diese mit der Malerei zu beschäftigen. Paris war seinerzeit das unangefochtene Zentrum der Kunst und Angelpunkt zahlreicher neuartiger Strömungen. Er besuchte Museen, suchte den Kontakt zu gleichgesinnten Künstlern und belegte möglicherweise Klassen an der Académie Suisse. Von 1850 bis 1858 blieb Paris sein Wirkungsort, den er Zeit seines Lebens immer wieder aufsuchte. Durch den Maler und Lithographen Karl Bodmer entstand der Kontakt zu den Künstlern der Schule von Barbizon, deren progressive, antiakademische Kunstauffassung fortan seine Kunst prägen sollte. Die junge Künstlerkolonie hatte sich in der Gegend am Wald von Fontainebleau niedergelassen. Die dortigen Maler erklärten die Plein-Air-Malerei zur einzig wahrhaftigen Praxis, Kunst zu schaffen. Dabei galt es, das Motiv in den natürlichen Lichtverhältnissen zu studieren und einen atmosphärischen Augenblick festzuhalten. Eine künstlerische Revolution, bei der nicht nur zum Naturstudium das Atelier verlassen wurde, sondern für den gesamten Prozess der Bildentstehung bis hin zum fertigen Werk. So brachte man in die Malerei jene Unmittelbarkeit ein, die sonst nur der Skizze vorbehalten war. 1857 kehrte Burnitz nach Frankfurt zurück. In der Heimat schloss sich der inzwischen renommierte Maler der Kronberger Malerkolonie an, die sich ab 1858 an den Ausläufern des Taunus niederließ. Die Schule vertrat eine ähnliche Kunstauffassung wie die Künstler aus Barbizon, und so avancierte Burnitz in kurzer Zeit zu einem der führenden Köpfe der Bewegung. Burnitz malte in einer Zeit des Paradigmenwechsels um die Vormachtstellung der Kunstgattungen. Die lange als minderwertig begriffene Landschaftsmalerei trat immer stärker in den Fokus der Kunstwelt. In den ersten Jahrzehnten des 19. Jahrhunderts nahm sie im Rahmen der Historienmalerei immer mehr Raum ein. Vor der wachsenden Kulisse der Natur wurden die historischen Szenen zunehmend zurückgedrängt. In der Schaffensphase von Peter Burnitz autonomisierte sich diese Gattung rasant und entledigte sich auch der letzten Staffagefiguren. Die Landschaft war zum alleinigen, darstellungswürdigen Thema geworden. Den entscheidenden Impuls gaben die Künstler der Romantik, die sich von den klassizistischen Historienmalern distanzierten und damit einen neuen Blick auf die Natur freigaben. Die Landschaftsgemälde von Peter Burnitz sind geprägt von der Paysage intime, der sinngemäß vertrauten Landschaft. Dargestellt werden Naturszenen der heimischen Umgebung, denen der Maler durch die Wahl des Ausschnitts Gehalt verleiht. Subjektive Empfindungen des Malers fließen in die Stimmung ein. Licht, Schatten und Witterung werden bildbestimmend. Das unmittelbare Erleben wird zum Motiv. Seine Gemälde und Zeichnungen zeugen vom Einfluss großer Künstler wie Camille Corot, Théodore Rousseau und Jean-François Millet. Und doch nimmt uns Peter Burnitz mit in seine ganz eigene Welt. Denn die Gemälde und Zeichnungen sind frei von den sozialkritischen Elementen seiner Vorbilder. Sein Sujet bleibt die einmalige Natur. Die Landschaften changieren zwischen impressionistischer Malweise und stark abstrahierendem geometrischen Bildaufbau. Die Werke erheben keinen Anspruch auf eine detaillierte Wiedergabe,
sondern sind auf die Teilhabe des Betrachters an den Gefühlen des Malers ausgelegt. Wir sehen die Welt durch seine Augen. Jene Skizzenhaftigkeit der vergänglichen Momentaufnahmen verleihen den Bildern ihre Authentizität und lassen uns in den Augenblick eintauchen.